Jo Leute, was geht? Heute wieder zu einem neuen Video von meinem neuen Account, also Kanal. Heute mit einem neuen Mob-Menü, denn ich habe mir überlegt, ich werde jetzt jeden Tag 1 bis 2 Videos hochladen und jeweils entweder Valorant mit meinem Freund oder ein Video, wo ich jeden Tag ein neues Mob-Menü teste. Und heute haben wir das Mob-Menü Lightning X. Das ist ein ziemlich gutes und großes Mob-Menü. Ehrlich gesagt besser wie das Phoenix Mob Menü, das ich beim vorherigen Video von gestern hochgeladen habe. Also Phoenix nicht so gut und Lightning X ist echt sehr gut. Und im heutigen Video zeige ich euch, was man alles machen kann. Und ja, ich würde sagen, starten wir direkt. Zum Beispiel hier Self-Options, hier kannst du auswählen, ob du God Mode hast, Never Wanted, Wanted Level kannst du rausstellen, wenn du Never Wanted ausmachst. Jetzt hier hast du 5 Sterne. Jetzt natürlich wieder auf 0 und Never Wanted. Hier gibt's Run Fast, Aim Explosive, Super Jump, No Clip, No Regal. Und ja, dann gehen wir weiter zu Online. Hier gibt es Players, hier kannst du auf All Players gehen. Wenn du zum Beispiel auf mich gehst, also hier bin ich. Hier könnt ihr mich adden, wenn ihr wollt. Dann schreibt es in die Kommentare und ich adde ich dann, also ich nehme dann eure Freundschaftsanfrage an und droppe euch Money oder XP. Jetzt gehe ich zum Beispiel auf mich. Hier kann ich meine Ansicht sehen, hier auch. Teleport kann ich mich zu ihm teleportieren. Oder wenn er im Auto ist, in sein Auto. Oder wenn er in einem Auto ist, kann ich sein Auto ohne ihn zu mir teleporten. Dann gibt es Remove, da gibt es zum Beispiel Kick, Keoban, Force Invite the Player to Island und GTA-Bann-Effekt. Dann steht bei dem jeweiligen Spieler, dass er gebannt worden ist und das stimmt halt nicht. Da denkt er sich dann, er ist gebannt, obwohl, wenn er das wegklickt, kann er weiterzocken. Dann kommen wir hierher. Vehicle. Kann man von einem anderen Spieler das Auto bearbeiten, zum Beispiel Boost Vehicle, also dass das Auto einen Boost bekommt oder dass ein aus dem Auto raushaut, das Auto springt. Ich zeige es euch jetzt hier zum Beispiel mal. Ich kenne mich noch nicht so gut damit aus, weil ich es mir erst vorhin gedownloadet habe. Hier ein nices Auto. Jetzt gehen wir mal aus. Nee. Was wollte ich euch zeigen? Das ist voll. Genau, hier, das finde ich voll lustig. Double Front Flip oder Backflip, Double Backflip, Double Backflip. Das finde ich einfach nur nice. Ja, Bunny Hop gibt's noch. Ja, Boost. Ja, genau, schau her. Und Boost Forward. Das heißt zurückboosten. Das heißt nach vorne boosten. Und das hier heißt auch nach hinten boosten. Hier kann ich. Ja, was ist denn das hier? Bunny Hop und. Und jetzt machen wir ganz viele Double Front Flip. Ja, genau. Das reicht jetzt auch schon wieder. Wenn ich mal runterkomme, kann ich weiter erklären. Ah, scheiß drauf. Dann zum Beispiel jetzt auf Online waren wir gerade. Teleport kannst du dich zum Beispiel auf High Places. Damit ist gemeint auf Orte, die hoch in der Luft sind. Zum Beispiel hier gibt es Maze Bank Tower, der ist hoch oben. Dann gibt es Mount Chiliad, natürlich, darf auch nicht fehlen. Und sehr viele weitere Spawns und Teleporten. Dann gibt es auch statt High Place Indoors, Landmarks, Safe Houses, Underwater. Underwater? Was? Oh. Blöd. Gehen wir jetzt einfach zum Maze Bank Tower. Genau. Das ist Teleport, Weapon. Kannst wieder alle Waffen geben. Give all Weapons. Natürlich habe ich jetzt alle. Und No Reload und Infinity Ammo heißt, dass du nicht nachladen musst und unendlich Munition hast. Schaut mal oben rechts auf meine Munition. Ich schieße, kommt nichts. One-Shot-Kill, da ist jeder Spieler One-Shot, egal wo du triffst. Money Gun, hier, sehr viel Geld. Richtig geil. Dann gibt es Ammo-Pads, ja, Airstrike Weapon. Ja, machen wir das wieder aus. Geld, meistens Spaß. Nee, ich bin eh reich und ja. Graffiti Gun, passiert nichts. Rapid Fire schießt, das kann schon schießen.
Genau, dann Vehicle kannst du dein Auto einstellen und andere Autos spawnen. Zum Beispiel, das geht dann halt nur Spawn, hier kannst du sie einstellen, ja, Spawn, kannst du Autos spawnen und Spawn Settings, zum Beispiel Spawn Max, Spawn Chrome, ich weiß nicht, was das heißt, aber ich mache es jetzt einfach mal an. Die spawnen bei Bass nur. So, Projections und Script Events, zum Beispiel Block All Events oder noch andere Sachen, Q-Ban, Q-Kick. Dann gibt es Recovery. Hier könntest du dir Money geben, aber das geht heute nicht, weil ich schon so oft gemacht habe. Nightclub und so, ja. RP Correction, kannst du so viel eingeben, wie du willst, dann bist du sofort auf dem Level und ja, genau. World, zum Beispiel hier. Water Options, dann kannst du das Wasser beim Meer einstellen oder andere Sachen, Small Pets oder Slow Motion hier. Das ist so Slow Motion. Police Ignore, dann hast du Sterne, wenn du Never Wanted aus hast, dass du Polizei bekommen kannst. Wenn du das drückst, dann ignoriert dich die Polizei und du bekommst nichts. Ja, Night Vision und so, ja. Dann gibt es auch die Settings, die sind unwichtig. Join Discord oder so, das ist einfach nur unnötig. Und ja, ich würde sagen, am Ende vom Video gebe ich jetzt mal ein random einfach kurz Geld, dass ihr seht, wie das alles geht. Und schreibt eure Namen in die Kommentare. Ich adde euch, nehmt an, schreibt dann in die Kommentare, wann ihr spielen könnt oder so. Und ich spiele mit euch. So, jetzt porten wir sich zu ihm. Bruh. Genau, moin sein. Jetzt schauen wir mal, wollen die Geld? Wie es ausschaut nicht. Jetzt bin ich hier drin. Wollen die Geld oder jetzt nicht? Ich bin ganz so peaceful, genau. Dropping Options, wenn ich jetzt zum Beispiel Money Rain gebe, seht ihr hinten? Fliegt das Geld weg, oder? Lass mal aussteigen, Diggi. Okay, ich muss kurz was machen, dass er stehen bleibt. Freiwillig Käse anscheinend nicht. Oder eigentlich, vielleicht will er nicht mehr. Freeze, ja, genau. Der Freeze ist jetzt draußen. Ja, jetzt kann er sich nicht bewegen. Und jetzt gehen wir dem Freeze. Jetzt probieren wir mal, ob wir ihm Geld geben können. Ja. Ihr seht, das Geld kommt runter. Ja. Ich würde sagen, wir lassen jetzt in Ruhe. Ja, das war's mit dem jetzigen Video. Ich hoffe, es gefällt euch. Lasst ein Like und ein Abo da. Und ciao, bis zum nächsten Mal.